Du bist perfekt, hieß im Demo-Zustand anders, hieß Du bist am schönsten. Der ganze Chorus-Text war auch ein anderer eigentlich, wie wir den Song geschrieben haben, ist in Berlin entstanden, mit Tom Albrecht und Christian Neander und Oliver Waage und mir, altbewährtes Team. Es ging einfach so ein bisschen darum, dass man am schönsten ist, wenn du schwach bist. Also so ging eigentlich der Text und das fanden wir dann so ein bisschen, auf die Dauer haben wir dann einfach nach ein paar Monaten gesagt, nein, wir ändern das um. Aber die Aussage des Songs ist gleich geblieben, einfach in Zeiten wie diesen, wo man auf Social Media immer versucht, sich von der guten Seite zu zeigen. Man darf ja nie traurig sein, es darf einem nie schlecht gehen, man darf auch nie einen Pickel haben und man darf, man schaut immer blendend aus, man steht quasi schon als Hollywood-Schönheit, wie bei Beverly Hills 90210 früher, die sind auch immer schon top geschminkt aufgewacht. Und alles ist immer so perfekt, dabei ist es das gar nicht, in meinen Augen. Also eigentlich ist man erst perfekt, wenn man einfach Mensch ist und der Mensch macht Fehler und der Mensch hat Fehler und der Mensch hat Makel und auch eine schiefe Nase kann einem perfekt machen.